Ja? Schönen guten Tag, verkehrte Reste. Nein, ich könnte die Reste sagen. Nein, wir haben so einen Hunger, Herr Wachtmeister. Herr Feuerwehr-Obermeister, ich bin schon ganz durcheinander, weil ich so Hunger habe. Herr Kasper, beruhigt mich, wir wollen das Essen. Mein Seppel, ich habe so einen Hunger. Ich wollte das essen. Kasperl, beruhig dich mal. Ja. Extra die ganze Sache gegessen. Ja. Schau mal da rein. Ich schau mal rein. Ui, hier so, lieber zwei sogar. So, ich steig mal aus. So, wir sind da. Was soll ich nochmal sagen? Oh, Entschuldigung. Der alte König hier. Ja, hab ich doch. Wir können jetzt noch. 1, 2, 3. So, hoch. Hallo. Hey, es wackelt. Seppel. Vorsicht. Ja, ich sehe nichts. Wo sollen wir hin, Seppel? Oben. Ich sehe doch nichts. Hallo. Ja, warte. Du musst noch höher. So. Guck mal! Echtes Gold. Wow! Das habt ihr euch verdient, weil